Toskana-Therme Bad Sulza. Okay. Okay, ich bin jetzt nichts wieder zum Pissen an, ey. Da machst du was mit. Denkst du, schöner Job? Ja, Pustekuchen. Ach, schmeckt das. So ist das, wenn man nicht weiß, warum das Ding in die Werkstatt muss. Keiner kann mir sagen, was an dem Ding kaputt ist. Dass da hinten die Bremse hängt. Tja. Egal. Aber da ist einfach nur gesegelt. Ein Graben und dann ins Gebüsch. Der Graben ist ziemlich tief. 3 Kilometer, girate a sinistra. Dann geht's ganze 2 Meter runter. Da haben sie ihre Teppiche entsorgt. Unglaublich. Überall wo Platz ist, schmeißen sie irgendwas hin. Auch wenn es dann nicht hingehört. Das sind Leuten wurscht. Hauptsache weg mit dem Schrott. So, links weg. Jenaer Straße. Girate a sinistra. Ist egal, wie sie heißt, Hauptsache man kann drauf fahren. So, ist das jetzt beides Linksabbiege oder ist das geradeaus? Okay. Girate a sinistra. Ja, ja, ist in Ordnung. Oh. Grimm und Partner. Fahrzeugbau, das war er. Grimm und Partner hat mich wieder flott gemacht. Sempre dritto per 2,4 km. Kilometer. Der 3,2 Kilometer haben wir noch. Ah, endlich. Sind wir gleich da. Oh, lass uns mal 80 fahren. Also gut, 78. Wir wollen es ja nicht ganz übertreiben. Ach, da unten, schau mal, da unten ist es. Im letzten Eck. Da wo der Obi ist. Irgendwo. Falls wir das Ohr ziehen. Real Küchenstudio Obi. 3 Kilometer, girate a destra. Hier ist gerollt. 87.
Der Teppichfreund. Nein, Multipolster. Girate a destra. Süßenborn. Girate a destra. Ja, ist in Ordnung. Auf so. Dank Toyota. Real. MAN Service. Ricalcolo percorso. Schnauze. Girate a destra. Das war doch nicht rechts. Wahnsinnig. Oh, guck mal, da steht ein Ami. LKW. Oha. Die 663 kann ich mir aussuchen. Oder die 51. Der 663 steht da. Also gut, dann gehe ich jetzt mal rein. Quatsch mal mit denen kurz. Mal gucken, wo ich das Ding abstimmen soll. Schauen wir mal. Moment.